Bonjour zusammen. Theater im Bauernhof, das ist ganz wichtiges Thema bei uns im Rundum. Heute sind wir in Deutschland. Warum Deutschland? Weil das Festival über die Grenze geht. In dem schönen Ort gibt es gleich Kaffeetheater mit Musik. Wenn ich Ihnen sage, ne me quitte pas, ce soir j'attends Madeleine, dann ist der Jacques Brel. Also bleiben schön dran, es geht los. Hallo, Lisette, bist du es? Oh, Entschuldigung, Jeanette. Nein, du brauchst es nicht. Vielleicht kannst du mir weiterhelfen. Ich suche Madeleine. Ist sie da? Sucht seine Madeleine, mitten in der Nacht. Wartet und wartet und wartet und ahnt, dass die Madeleine Wurschins mit anderen Männern unterwegs ist. Oh, Sida! J'avais juste 20 ans et nous étions 120 à être le suivant de celui qu'on suivait. Oh, Sida! Wir haben es gehört, die Aufführung ist in 2 Sprachen geschrieben, Französisch und Deutsch. Die Lieder sind sozusagen dem deutschen Publikum inspiziert, woraus sie auf Französisch gesungen werden. Oh, Sida! Oh, Sida! Brel kennen die Leute schon, das ist schon ein ganz großer Sänger in Deutschland. Und gerade weil wir das explizieren, was der Brel gesungen hat in unserem Programm, so, kommt das ganz gut an, weil viele sagen dann immer hinterher, ja, ich habe die ganzen Lieder schon gekannt und so und die ganze Melodie in meinem Kopf, aber ich habe gar nicht gewusst, was er jetzt singt und so. Und dadurch versuche ich mal, dass man den Brel ein bisschen in Deutschland besser versteht. So. Ein gutes Rezept. Es tut nämlich weniger. 2-mal mehr Lied wie erwartet sind gekommen, zur Überraschung vom Eigentümer von dem früheren Bauernhof. Ich habe mich sehr gefreut, dass es so ist. Und es waren aber nicht nur viele Deutsche da, sondern sehr, sehr viele französische Besucher auch. Was uns auch sehr freut, weil damit die grenzüberschreitenden Kulturaktivitäten doch deutlich zunehmen, was vor 5, 6, 7 Jahren noch nicht so der Fall war. Der Haftelhof war ein Wirtschaftshof von einem Augustinerkloster im 18. Jahrhundert. Seit 2006 verwandeln seine neue Eigentümer den Ort in eine Werkstatt für verborgene Talente, ein Kulturplatz mit Geist und Geschichte. Moi, j'adore jouer dans des lieux comme ça, un petit peu surprenants, où on ne s'attend pas vraiment à y trouver des concerts, etc. Donc ça, c'est toujours, pour moi, c'est toujours une aventure, justement. Bon, quel public vient? Est-ce qu'il y a un public qui va venir? Et quel public, si les gens répondent? Et cette idée de faire ça comme ça dans différents lieux, c'est vraiment, enfin moi, je trouve ça très intéressant, plutôt que d'aller forcément dans une salle de théâtre qui est déclarée comme un théâtre. C'est toujours, il y a un petit comme ça, une petite tension supplémentaire, un petit suspense supplémentaire. Theater und Musik hinbringen, wo man sie normalerweise nicht findet. Ein Bauernhof, ein Weinkeller, das ist also die Idee vom Festspiel für das 2. Jahr. Zeit ist, Bilanz zu machen. Weil im schlechten Wetter haben 4 Aufführungen im Freien an dem Wochenende verschoben oder annulliert werden müssen. Aber die Leute sind doch gekommen. Wir denken, dass die Kultur für jeder ist. Dann haben wir zu ihnen gehen, weil sie nicht zu uns kommen. Dann haben wir gesagt, man muss hinaus, man muss in dem Publikum zeigen, was die Kultur ist. Das ist nicht immer im Saal und mit Technik und mit der Fauteuil, ja, so schöne Fauteuil. Ne? Das Jahr sind wir hinaus und dass wir zum Publikum gehen. Wir hätten es fast vergessen. Madeleine ist also endlich heimgekommen, aber nur für ihre Koffer zu packen und unseren traurigen Jacques zu verlohnen. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Voilà, jetzt sind wir uns angekommen von unserer Serie über Fermont-Scène, Theaterfestival im Bauernhof. Wir hoffen, es hat euch gefallen. Bis bald und noch ein Gute.